Leute und herzlich willkommen zu Tag 3 unserer Italienreise. Ja, heute wieder mal im Partnerlook. Wir sitzen hier gerade am Bahnhof. Also ich bin fix und fertig von der Laufverei gestern. Was hat dein App gesagt, wie weit wir gelaufen sind? 20.000 Schritte. Ja. Und 16 Kilometer. Genau, 16 Kilometer. Hey. Also wir waren gestern sehr aktiv. Ich bin voll fertig. Naja, jetzt warten wir auf unseren Zug und dann geht es zu unserem nächsten Spot. Heute geht's nach... Darf ich verraten? Ja! Na, Florenz! Man sollte vielleicht dazu sagen, dass Sunny ja schon einen Tag eher hier war, weil ich musste ja noch arbeiten. Das heißt, für sie ist es Tag 3, für mich ist es tatsächlich erst Tag 2 und sie ist etwas kaputt, weil sie schon 2 Tage ohne Ende gelaufen ist. Ich bin eigentlich noch taufrisch. Ja, und du hast mir gestern noch eine Cetirizin gesponsert. Ich bin immer so mega müde und ja, davon bin ich auch fix und fertig. Ja. Voll geil, bei uns gibt es Frühstück. Nina hat einen Aprikosenmuffin, der sieht voll lecker aus. Ich habe schon ein bisschen zu Hause gefrühstückt, weil ich habe es nicht ausgehalten. Ich hatte so Hunger nach dem Aufwachen. Ich hatte einen Proteinshake und Erdbeeren mit griechischem Joghurt. Das war mega lecker. So, wir sitzen mittlerweile im Zug. Hier ist unser zweites Frühstück drin. Ja, noch ein paar Vitamine sichern. Was ganz cool ist, wir haben solche Interrail-Tickets und mit denen kann man halt quer durch ein Land oder durch mehrere Länder reisen und ja, so halt für einen bestimmten Zeitraum. Und dann kann man sich halt die Züge immer frei aussuchen. Und damit sind wir halt jetzt total spontan und flexibel. Hallo, ich bin auch da. Ja, wir sind da. So, wir sind jetzt in Florenz angekommen und sitzen. Wir haben uns gleich mal ins Taxi geschmissen, weil wir sind einfach die letzten Tage so viel gelaufen und haben gesagt, wir gönnen uns jetzt ein Taxi zu unserem nächsten Airbnb. Und ja, man merkt schon, hier ist es ein bisschen trubeliger, ne? Ja, hier sind viel mehr Geschäfte. Ja, also ich glaube, hier kommen wir gut zum Shoppen. Oh, hier ist so ein OVS. Ja. Da will ich unbedingt hin. Ich komme mit. Ja, also... Oh. Ja, das Stück Fleisch, was an der Auslage liegt. Ich habe auf die Nudeln geguckt. Oh, nicht Fleisch. Ja, wir haben auch für heute Abend noch ein richtig cooles Restaurant reserviert. Also ich habe es reserviert. Ich bin fürs Essen zuständig. Ist es wärmer hier gefühlt? Es ist sehr warm. Ich glaube, wir haben 25 Grad oder so. Ja, ich glaube, angesagt sind heute sogar 28. Wow. Das heißt, wir ziehen uns gleich um? Ja, auf jeden Fall. Oh, hier. Ein anständiger. Ja, ein DHL-Wagen. Ein florenziger DHL-Wagen. Heißt es nicht florentinischer? Guck mal. Wow. Guck es dir an. Ist ja der... Wow. Das ist aber schön. Nina weiß ja die ganze Zeit nicht, was ich gebucht habe. Ist ja jedes Mal überraschend. Ist aufgeregt. Bist du gespannt? Ich bin auch gespannt. Hey, wir sind so zentral. Wir sind so zentral. Das ist heftig. Oh, die Brote. Boah, ich bin baff. Ich bin auch total baff. Was ist denn hier los? Ich glaube, ich habe das zentralste Airbnb der Welt gebucht. Guck mal, Käse. Käse? Käse, wie der Samson. Oh, hier stehen die alle so an. Ja, und diese Sandwiches. Ich möchte jetzt gleich ein Sandwich essen. And here is your door. Oh, cool. Wow. Welcome to my crib. Oh, diese Wohnung ist so schön. Guckt euch mal diese Decke an. Und guckt euch mal diese Wände an. Und guckt euch mal dieses Schlafzimmer da an. Das ist so schön, oder? Und guckt euch mal das andere Schlafzimmer an. Ja, wir haben jetzt zum Glück 2 Schlafzimmer. Ja. Ja. Und unsere Küche. Die ist auch so schön. Und unser Badezimmer. Wenn man so rausgucken auf dem Dach, das ist auch richtig schön. Das Dach ist Ja, aber wirklich das schön. ist süß. Und So, und da ist unser Badezimmer. das ist wahnsinnig schön, das Badezimmer. Hammer, oder? Voll cool. Freust du dich? Ja, ich kann mich richtig Cool. Ja. Ich würde sagen, wir ziehen uns an und schmeißen uns ins Getümmel. Wir haben nämlich gerade erfahren, dass wir in der belebtesten Straße in Florenz wohnen. Oder Nein, die berühmteste Straße. Genau, most famous. The most famous street in Florenz. Genau, und hier unten ist nämlich direkt ein Sandwichladen, hat er Genau. uns gerade erzählt, der bei TripAdvisor Nummer 2
belegt und da ist eine riesengroße Schlange davor und da stellen wir uns jetzt trotzdem. Da stellen wir uns jetzt an. Das ist ungefähr so wahrscheinlich wie in Berlin Mustafas Gemüsekebab. Okay. Auf ins Getümmel. Das ist so schön hier. Wir gehen jetzt als erstes gleich mal Sandwich. Hunger. Wir stehen gerade vor dem Sandwichladen. Hier ist eine Schlange. Das Lustige, gegenüber ist nochmal einfach ganz genau derselbe Laden, weil hier einfach so viele Leute anstehen. Jetzt ist es sogar leer und die haben einfach nochmal denselben Laden gegenüber gemacht. Die drängeln sich vor. Hier ist Nina so. Voll geil, das ging jetzt sogar schneller als gedacht. Ich glaube, innerhalb von 5 Minuten hatten wir jetzt das Sandwich. Und ich habe sogar ein Special Sandwich bekommen, in vegetarisch. Das heißt, da ist nur Käse drin. Irgendwas mit gegrillten Zucchini und Prosciutto und... Hier, wir müssen euch mal zeigen, wie der Laden heißt. Ich glaube, auf deinem sieht man es besser. Ja, da. Man hier, sieht überall den kleinen. Ja, hier ist die Adresse. Wir machen mal Geschmacksprobe. Ich mach mal. Oh, das ist so geil. Da ist Trüffelcreme drauf. Ich liebe Trüffel. Boah, ist das gut. Nina, du musst essen. Ja. 360 Grad. Fazit à la Nina? Bene. Bene? I'll be happy if you take a photo together with my... Ja, Nina, was ist hier los? Ich habe jetzt hier mal ein kleines Takeover gestartet. Sunny ist sich nämlich noch am Fertigmachen. Ich sitze hier schon und bin fertig und wir wollen jetzt gleich rausgehen, was essen. Ja, wie weit bist du? Ich bin gleich fertig. Die ist gleich fertig. Siehst du scharf aus? Okay, warte, wir machen das irgendwie, wir machen das mit musikalischer Untermalung, okay? Dass du jetzt rauskommst, natürlich. Ja? Okay. Moment. So. Alles klärchen. Heidewitzka. Ist es gut? Das ist super. Ja, geil. Dreh dich mal. Mama. Ciao, Bella. Ciao, Nina. Tada. Sieht das gut aus? Ja, sieht sehr gut aus. Also, Leute, ich glaube, wir werden mit Sicherheit einen wunderschönen Abend haben. Also, ja stimmt, es passt sogar zum Lautsprecher. Voll. Hier, ich bin voll Ton im Ton. Ich habe Nina, das ist übrigens Ninas Lautsprecher. Ja, der passt. Nimm ihn doch mit. Ja. Na, also, eine kleine Anmerkung. Vielleicht wären so Tragegurte geil. Dann könnte man den einfach wie so eine Tasche mitnehmen. Ja, das wäre doch mal der Hammer. Ne? Da würde das jetzt zu deinem Outfit passen. Ah, also, bis später. Schaut euch das an, wie schön das hier ist. Wir sind gerade auf der Brücke und überall sind hier kleine Läden. Das ist der Wahnsinn.
Musik. Überall ist Musik. Das ist der Hammer. So geil. So geil. So schön, oder? Only know you've been there. Das ist echt schön. Oh, Hammer. Only had a roof, but I'm missing a home. Das ist ganz so kitschig. Only need the light when it's down low. Only miss the sun when it's icy still. Only know you're around when I'm not that cool. Hier gibt es Zitronenrisotto. Nina kriegt noch Kartoffeln, ein Filet und sie ist glücklich. Ja. Und ich habe noch eine Riesenschüssel Salat. Cheesecake mit Erdbeersoße und Tiramisu. Ich habe endlich mal Tiramisu. Nina! Hallo. Ah, komm, wir gehen rein. Wir sind jetzt im Fotoautomat. Du setzt dich auf meinen Schuss, weil du bist klein. Ah ja, okay. Also wir sind jetzt im italienischen Fotoautomat. Wir werden jetzt italienische Fotos machen. So, 2 € für 4-mal Posen. Okay, 4-mal Posen, also 3-mal Scheiße. Geht's so? Ich weiß nicht. Man kommt, du siehst ab! Let's wait 4,5 minutes. Da steht 4,5 Minuten. 4,5 Das war jetzt Minuten. auf Deutsch. Sache, wir haben wirklich 3 Fotos abartig gelacht. Und nur eins. Das Essen eben war der absolute Wahnsinn. Also Ja. wirklich, ich schreibe euch das Restaurant in die Infobox. Das war so dermaßen lecker. Also Ninas Steak. Also ich hatte Wow. ein Steak und ich bin ja so ein kleiner Steak-Fanatiker und ich esse immer überall Steak. Aber jetzt mal ohne Witz, dieses Steak war, das hat 30 € gekostet, aber das war jeden Cent wert. Das Ich war meine so es gut. wirklich ernst. Wenn ihr mal in Florenz seid, bitte geht dahin und esst dieses Steak. Ja, es war gigantisch. Ja, also es war wirklich lecker. Und ich habe schon ein paar Tage davor reserviert gehabt und habe heute, das war nämlich ein Familienrestaurant, habe von der Mama eine E-Mail bekommen mit der Erinnerung, dass wir heute reserviert haben dort. Es war so süß. Und die Mama war auch da am Tisch und es war einfach nur toll. Das erste Bild voll verkackt. Das ist so witzig. Live tonight or live it day the same. So remember we were driving in new cars, so fast to collide through. With the lights on before us, I feel nice right around my shoulder and down behind me. Had a feeling that I'm alone, behind me. Had a feeling I could be someone, be someone.